Fischliks. Hallo und herzlich willkommen mit mir auf Kitschwitch und willkommen zur One Pot Pasta Woche oder zur Eintopf Teigwaren Woche. Heute machen wir etwas Fischliges, nämlich One Pot Pasta mit Erbsli und Thon. Als Erstes nehmen wir hier mal Erbsli, Thon, Kapern. Und die, die nicht gerne Kapern haben, das haben wirklich nicht alle gerne, die können entweder Oliven nehmen und die, die gar nicht gerne so saures Zeugs haben, die können zum Beispiel Cherry-Tomätchen nehmen oder ja, Paprika, weiss nicht was. Zwiebeln und Knoblauch, Basilikum, eine Ladung Parmesan, ein bisschen Öl, einen wunderbaren Schluck Bouillon oder einen Würfel, was sie auch immer haben. Ich habe jetzt hier eben einen ganz feinen Schluck Teigis. Ich habe jetzt Spaghetti genommen. Eine der besten Pastas auf dieser Welt. Jetzt fehlt nur noch das kochige Wasser. Jetzt wird das Ganze wieder 15 Minuten gekocht und etwa 5 Minuten tut man es stehen. Nach 15 Minuten kochen und 5 Minuten stehen ist die One-Pot-Pasta durch. Und jetzt wird geschöpft. Und es ist wirklich der absolute Hammer bis jetzt. Also es schmeckt auch schon sehr, sehr gut. Hui, hui. So, da. Und dann braucht es einfach noch ein bisschen frisch geriebenen Parmesan drüber. Die Hälfte geht nebendran. Voilà. Oh nein, das ist einfach herrlich. Oh, ihr seht, wie heiß es ist. Oh. Hey, nein, mit so wenig Zutaten. Oh, es ist so würzig, es ist echt so der Hammer. Wirklich, nehmt frischen Parmesan, bitte, es ist wirklich der Hammer. Hey, macht es nachher. Ich freue mich schon auf die nächste. Hallo.